Ich tue Besuch bei mir in Laos und seiner Frau Helena. Er verliebt dich in die schöne Helena, was ungeahmte Folgen mit sich bringt. Lass uns fliehen, fort von diesem Mann. Oh, du schöne Helena, du rührst Liebe in mein Herz. Ich werde dich nie wieder loslassen. Ich liebe dich, Paris. Ohne dich möchte ich nicht leben. Ich liebe dich auch, meine Liebe. Aber wie sollen wir leben? Ohne Plan mit Verfolgern und diesem ganzen Stress? Wir dürfen jetzt nicht zögern. Dein Abgeordneter wird uns beichern. Lieber lebe ich in Gefahr, als mit dem Wissen, dass du mit mir in Laos dein Leben verbringst. Dein Herz gehört allein mir. Ach, Paris, verlass mich nicht. Nur über meine Leiste. Lieber sterben, sei es doch.